Ihr seid sogar alle ziemlich la- Ihr könnt sehr scheiße sein, aber nur Ihr könnt sehr scheiße Let's rock Okay Sehr gut Ahoi, oi, oi auch Zippa und Pausch Bereit zum Abstechen Ich bringe das Not noch ein Stück näher ran Pass auf, dass du nicht an den großen Bock stößt, Opa Das ist ein Anlegepfahl Ja Die hängen auch einfach so mitten irgendwo in der Wildnis rum Das ist ein Standort Stoß dran Die stoßen dran Oh mein Gott Der ist auch explosionshaltig Oh Gott, da sterben sie doch, wenn sie dann tot sind Opa Ja, mach ich auch immer mich irgendwo dran Oh, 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 richtig davor, Hermann Ach, nur ein kleiner Oh, Opas großen Bock fängt an zu sinken Wie schnell Opa's großen Bock fängt an Ja, das machen die Opa-Kox immer Die sinken ständig weg vor ihnen Oh, oh, oh Opa-Wull-Wull spring ab Der Kapp-Kapp verlässt nie ein sinkendes Schicht Okay, machen sie auch nicht Oh, das sinkt wieder nach oben Ja, genau Oh, was? Das explodiert ja alles Jede Berührung ist ja tot Oh je Das Bolot von Opa-Wull ist bis auf den Grund des Flull gesunken Ja, das sinkt wieder auf Null Oh, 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 oh Herrlicher Tag zum Schippern Ähm, ja, ja, ähm Ah, ah, ah Ja, oh, oh Nicht gesund im Wasser, wenn man das macht Ah, ah, ja Aber merkt euch, eine Hand bleibt im Wasser Also, zweideutig denke Ah Ich sag's Ahoi, auch Ist dein Boot Gesunken Ähm, ja, ja, ähm, ja Schwanger Der unterhält sich mit dem und der schrubbelt sich da hinweg, Alter Oh, okay Ei, ei, ja, ei, Papa Was? Ich hab auch mal auf Japanisch gehört Opa Clefs Abschleppwaber hebt das Boot von Opa Wutz aus dem Wasser Das machen die Eltern Oh Ja, eben wieder rein Ich mach sogar die Wasskopf wieder mit Die ist nütz Was? Wir sind jetzt alle ganz scheiße Unheimlich scheiße So Das kann ich mir sehr gut vorstellen bei der Sendung, Mann So scheiße wie scheiße Ich hätt gedacht, so scheiße wie Durchfall Aber ihr seid überhaupt nicht scheiße Ihr seid sogar alle ziemlich la Ihr könnt sehr scheiße sein, aber nur Ihr könnt sehr scheiße sein Ja, der ist gut, Alter, ich scheiß mir ein Wenn wir wollen Dann zähle ich bis drei und ihr seid scheiße Fertig bis drei Ich bin zurück Oh, ich dachte, es wäre niemand zu Hause Jetzt sind alle scheiße Hallo, ich bin zurück Und ihre Freunde spielen gerade scheiße sein Das ist das beste Kinderspiel der Welt Warum hab ich das als Kind nie gespielt? Scheiße sein Nicht spielen, das ist sehr harte Arbeit Oh ja Peppa kann das reden einfach nicht lal Oh, Papa Maul Das ist Der hat ja auch nichts gemacht Und die sagt einfach Oh, Papa Maul Okay, doch Der hat sie zum Reden gebracht Oh, geil Nichts wirklich Schlimmes Maul Peppa Reden ist gut Maul Maul, Maul, Maul Ich glaube, du bist sogar eine Sex-Expertin Das stimmt Ja, das ist Peppermüßigeis Ich bin eine Sex-Expertin Ich bin auch Sex-Expertin Bist du nicht? Das ist eine ganz, ganz interessante Sex-Gruppe hier Ich bin hier Sex-Expertin Hoho, ihr zwei seid Ich hab noch nie Leute geschrien gesehen, die sich um Sex-Expertumismus streichen Beide gleich Ja, das stimmt Nicht Super Ja, das ist okay